Okay, hi, ich bin die Becky, bin hier auf dem Freaks Talk und habe mir den Psalm 145 ausgesucht mit der Überschrift Gott liebt ohne Ende. Und ich habe mir den Psalm ausgesucht, weil ich hier auch wieder erfahren durfte, einmal mehr, dass Gott voll treu ist und dass er uns wirklich liebt und kümmert um die Sachen, die irgendwie so schief laufen. Und ja, habe einfach ganz persönlich Gott neu erleben dürfen und deswegen lese ich diesen Psalm. Gott liebt ohne Ende. Dies ist ein Song, um Gott zu loben. Ich will ihn ehren, ihn da oben. Er ist mein Boss, ungelogen. Dir will ich auf ewig Danke sagen. Jeden Tag will ich deinen Namen ansagen, will dafür sorgen, dass alle über dich reden. Gott ist gigantisch, er ist der fetteste Segen. Seine Größe kann niemand begreifen. Alle Generationen, die da so ranreifen, sollen mal von seinen irren Taten berichten, sollen Lieder dazu schreiben, Reime dichten. Sie sollen abgehen auf deine gigagroße Macht. Alle werden drüber reden und auch ich werde in der Nacht über die Wunder nachdenken, die Gott so tut. Ich werde träumen davon, wenn ich abends ruhe. Jeder Mensch soll immer wieder davon reden, was das soll, wie das passt auf jeden, den Menschen Respekt beibringt von der krassen Sache, die dir gelingt. Sie sollen dir singen, auf deine Korrektheit Lieder anstimmen. Gott ist voll Liebe, Mr. Liebevoll kann man ihn nennen. Und in Sachen Geduld ist kein Ende bei ihm zu erkennen. Er ist die absolute Gerechtigkeit in Person. Gott ist gut zu allen, das Leben kommt von seinem Thron. Alle sollen dir danken, Gott. Alles, was du gemacht hast, jedes Geschöpf, jeder Mensch findet dich krass. Und sie sollen davon reden, wie obergenial du regierst, damit die Menschen hören, wie du sie sicher führst. Sie sollen erkennen und benennen deine königliche Macht. Deine Herrschaft besteht viel länger als nur eine Nacht. Sie wird weitergehen, von Generation zu Generation bestehen. Auf deine Worte kann man hundertprozentig zählen. In allem, was du tust, muss man Liebe erkennen. Wer gefallen ist, wer stolpert, den stützt du. Du hilfst denen auf, die kaputt sind im Nu. Alle sehen zu dir und erwarten Support. Du gibst was zu essen, just in time, an jedem Ort. Du öffnest deine Hand und gibst einfach jedem, was sie brauchen, die nach deinem Willen leben. Gott ist gerecht, man kann sich voll auf ihn verlassen und er ist denen nahe, die sich wirklich auf ihn einlassen, die zu ihm beten, wenn er eingreifen soll. Er antwortet denen, die ihm Respekt zollen. Er hört ihr Schreien und rettet sie gern. Bei Problemen kann man zählen auf den Herrn. Gott passt auf die auf, die ihn lieben und hat, die keinen Bock auf ihn haben, wird er umnieten. Aus meinem Mund soll nur fettes Lob für Gott kommen und alles, was lebt, soll für immer dafür sorgen, dass wir Gott loben, denn er ist ganz besonders, ewig und vollkommen.